Ihr zieht bei eurer Waschmaschine das Waschmittelfach heraus und wundert euch, wo kommt denn nun was hin, warum 3 Fächer, was gehört wohin? Ich bin's, Danny, der Servicetechniker. Die meisten Geräte haben 3 Einspülkammern. Die erste, da ist meistens eine kleine römische 1 drauf. Das ist das Fach für die Vorwäsche. Oder wenn ihr Wäsche einweichen wollt, könnt ihr hier noch etwas Bleiche hinzulegen, zum Beispiel bei weicher Wäsche. Also die 1 ist für die Vorwäsche. Das Fach mit der römischen 2, das ist die Hauptwäsche. Hier kommt also das Waschpulver oder das Waschmittel für die Hauptwäsche hinzu. Manchmal gibt es da noch eine kleine Klappe, die man nach unten klappen kann, dass man Flüssigwaschmittel verwenden kann. Und die kleine Blume, das ist das Fach für den Weichspüler.